In dem Moment, als Jim Tanner das dünne Blatt Papier über den Schreibtisch schob, wusste ich, dass es schlecht war. Dass es so schlecht sein würde, hatte ich nicht erwartet. Ein erfahrener Mechaniker mit 15 Jahren im Betrieb und er senkte mein Gehalt um 20%. Als wäre das eine lässige Anpassung, kein Schlag in die Magengrube. »Jason, du weißt, dass ich dich schätze«, sagte Jim und lehnte sich in seinem Ledersessel zurück, als wäre er ein Vorstandsvorsitzender. »Aber die Zeiten sind hart und jeder muss seinen Beitrag leisten.« Ich hielt meine Hände ruhig auf dem Tisch, weigerte mich, das Papier zu falten. »Die Zeiten sind hart«, wiederholte ich. Meine Stimme blieb ruhig, doch in meinem Kopf rasten die Erinnerungen an all die Jahre, in denen ich diesen Laden am Laufen gehalten hatte, während Jim herumstolzierte und sich das Verdienst holte. Er lächelte dieses selbstgefällige Lächeln, das er immer aufsetzte, wenn er dachte, er sei vernünftig. »Du verdienst immer noch mehr als die meisten in der Branche. Ich bin sicher, du verstehst das.« Verstehen, ich verstand eine ganze Menge, ich verstand, wie viele Aufträge ich gerettet hatte, nachdem Jim die Erstdiagnose vermasselt hatte, ich verstand, wie viel Geschäft von Kunden kam, die nur mir ihre Autos anvertrauten, und ich verstand, dass Jim Tanner in seinem ganzen Leben noch nie einen Schraubenschlüssel in der Hand gehabt hatte. »Du bist das Rückgrat hier, Jason«, fuhr er fort. »Deshalb brauche ich dich an Bord. Wir werden den Sturm überstehen.« »Stürme«, sagte ich, während ich das Papier zu ihm zurückschob, »kommen normalerweise nicht daher, dass du deinen Bürobonus behältst, während die Werkstattmannschaft den Schaden nimmt.« Sein Lächeln zuckte, doch er ließ sich nicht provozieren. »Denk an das große Ganze.« Ich stand auf. »Das tue ich schon die ganze Zeit.« Kaum hatte ich sein Büro verlassen, vibrierte mein Handy in der Tasche. Eine unbekannte Nummer. Ich hätte sie fast ignoriert, doch etwas ließ mich abnehmen. »Jason, hier ist Karen Wilks.« Den Namen kannte ich sofort. Inhaberin von Wilks Automotive, eine Werkstatt, die sogar andere Mechaniker respektierten. »Ich habe gehört, du bist nicht gerade glücklich dort, wo du bist«, sagte sie. Ihre Stimme war ruhig, geschäftsmäßig, doch darunter lag eine Entschlossenheit. »Ich suche jemanden, der die Werkstatt leitet, nicht als Angestellter, sondern als Partner.« Ich lehnte mich gegen den Werkzeugwagen und beobachtete Jim durch die Glastür, wie er einem Kunden gegenüberstand und grinste, als hätte er gerade die Welt gerettet. »Ein Partner. Du hättest Mitspracherecht bei allem«, sagte Karen. »Einstellung, Schulung, die Arbeit selbst. Ich suche nicht einfach einen weiteren Körper. Ich suche jemanden, der das mit mir aufbaut.« Ich antwortete nicht sofort. Mein Herz hämmerte, doch meine Stimme blieb ruhig. »Das ist ein großes Angebot.« »Es ist ein gutes Angebot«, sagte sie. »Du musst dich nicht sofort entscheiden. Aber du sollst wissen, ich spreche zuerst mit dir, weil dein Ruf für sich spricht.« Wir beendeten das Gespräch, und ich steckte das Handy zurück in meine Tasche. Ich blickte mich in der Werkstatt um, der Geruch von Öl und Metall lag schwer in der Luft, derselbe Ort, in den ich Jahre meines Lebens investiert hatte. In jener Nacht lag ich wach und starrte an die Decke. Ich spielte jedes Wort, jeden spöttischen Blick, jedes Mal, dass Jim seinen Namen unter meine Arbeit gesetzt hatte, in Gedanken durch. Am Morgen wusste ich bereits, was ich tun würde, ich musste nur den richtigen Moment abwarten. Am nächsten Tag betrat ich die Werkstatt, startete meinen Computer und schickte Karen eine schlichte E-Mail: »Ich bin dabei.« Kaum war die Nachricht abgeschickt, riss mich der Lärm der Werkstatt zurück in den Alltag, Druckluftwerkzeuge heulten, aus der Ecke dröhnte leise ein Radio, der Geruch von Kühlmittel und Fett hing an allem. Ich hatte so lange in diesem Chaos gearbeitet, dass es sich wie zu Hause anfühlte. Doch in letzter Zeit war es ein Zuhause mit rissigem Fundament. Jims Führung war, als würde jemand mit angezogener Handbremse fahren. Jede Entscheidung kostete uns Zeit, Geld oder beides. Er jagte den billigsten Ersatzteilen hinterher, ignorierte Wartungspläne und wunderte sich dann, warum die Autos mit denselben Problemen zurückkamen. Ich hatte aufgehört zu zählen, wie viele Aufträge ich nach Feierabend heimlich noch einmal gemacht hatte, nur damit Kunden nicht gingen. Das Team bemerkte es, doch niemand sagte etwas. Die meisten hatten Familien. Hohe Rechnungen. Sie wollten sich nicht mit Jim anlegen.
Der eigentliche Hohn war, dass er dachte, dass alles sei in Ordnung. Letzten Monat hatte er Mrs. Ellison erzählt, ihr Bremsproblem sei gelöst, nachdem er billige Bremsscheiben montiert hatte, ohne die Bremssättel zu prüfen. 2 Tage später kam sie mit demselben Schleifgeräusch zurück. Jim war nicht da, also baute ich es selbst auseinander. Der Bremssattel war komplett festgerostet. Ich reparierte es, rief sie persönlich an und schickte sie mit einem Auto los, das wirklich sicher war. 2 Tage danach stolzierte Jim in die Pause und prahlte, wie er den Tag gerettet hatte. Kundenbindung, Jungs, sagte er grinsend, als hielte er eine Meisterklasse. Ich hielt den Mund, doch meine Hände ballten sich unter dem Tisch zu Fäusten. So war es immer, meine Arbeit, sein Ruhm. Meine Beziehungen, sein Gewinn. Gegen Mittag steckte ich bis zu den Ellbogen in einem Zahnriemenwechsel, der Schweiß rann mir den Rücken hinunter, als ich ihn durch die Werkstatttüren sah, mit Klemmbrett in der Hand, nickte er einem Lieferanten zu, als leitete er einen Luxusautohandel. Ich kannte diesen Lieferanten. Seit Jahren bekamen wir Eilbestellungen von ihm, weil ich das Vertrauen aufgebaut hatte. Jim kannte nicht mal die Namen der Leute in dessen Lager, doch er setzte immer noch seinen Namen auf die Bestellscheine. In diesem Moment spürte ich es, dieses langsame Brennen im Bauch, das ich monatelang ignoriert hatte. Ich war hier kein Mechaniker mehr, ich war ein Diener, der das Ego eines anderen stützte. Einer der jüngeren Techniker, Robbie, kam zu mir. Hey, der Boss will wissen, ob du länger bleiben kannst. Ein VIP-Kunde kommt. Klar, sagte ich, wischte mir die Hände ab und blickte Richtung Büro. Soll er sich doch darum kümmern? Scheint ja sein Spezialgebiet zu sein. Robbie lachte, doch ich nicht. Denn das hier war nicht mehr nur Ärger, es war Klarheit. Ich hatte Fähigkeiten, die Jim nicht kaufen konnte, und Beziehungen, die er nicht vortäuschen konnte, und ich würde sie ihm nicht für immer überlassen. In jener Nacht, nachdem ich abgeschlossen hatte, saß ich in meinem Wagen, der Motor lief, und begann in meinem Notizbuch eine Liste, Kontakte. Wichtige Kunden. Lieferanten, die mir antworteten, jedes Detail, das diesen Betrieb am Laufen hielt. Als ich den Motor abstellte, war die Seite halb voll, ich dachte nicht mehr nur daran, zu gehen, ich baute einen Ausstieg so sauber, dass Jim ihn nicht kommen sah, bis ich längst fort war. Bis Montagmorgen war die Liste zu einem vollständigen Plan geworden, Kontakte, Kundenkonten, alles, was ich brauchte, sobald ich diesen Ort für immer verließ. Alles, was noch fehlte, war der offizielle Schritt. Ich tippte das Kündigungsschreiben an meinem Schreibtisch, bevor die Werkstatt öffnete, 2 Wochen Kündigungsfrist, professioneller Ton, kein einziges Wort über den wahren Grund meines Ganges. Ich druckte es aus, unterschrieb und ging direkt in Jims Büro. Er blickte von seinem Bildschirm auf, verwirrt. Was ist das? Meine Kündigung, sagte ich und legte das Papier auf seinen Tisch. Seine Augenbrauen hoben sich, dann zwang er ein Lächeln auf sein Gesicht. Jason, komm schon. Du übertreibst. Wenn es um die Gehaltskürzung geht, wir können reden. Vielleicht eine Beförderung, später sogar eine Gehaltserhöhung. Ich hielt die Hände in den Taschen. Es geht nicht darum. Worum dann? Ich gehe weiter, sagte ich schlicht. Er lehnte sich zurück, versuchte lässig zu wirken, schaffte es aber nicht. Du weißt, die Branche ist klein. Du willst keine Brücken abbrechen. Ich sah ihm direkt in die Augen. Gut, dass ich die Brücke stehen lasse. Das brachte ihn aus der Fassung. Gut. Aber ich erwarte, dass du alles ordentlich übergibst und keine Kunden abwerbst. Ich antwortete nicht. Verließ sein Büro und begann, meine Schublade zu packen, Notizbücher, ein paar persönliche Werkzeuge, den Becher, der seit Jahren auf meinem Arbeitsplatz stand. Bis zum Mittag hatte er seine gespielte Freundlichkeit gegen stille Feindseligkeit eingetauscht. Er lungerte in der Werkstatt herum, beobachtete mich, warf kleine Stiche ein, hoffe, du findest irgendwo, das deine Unabhängigkeit aushält. Ich ignorierte ihn. Meine Kundenbeziehungen beruhten nicht auf seiner Zustimmung und das wussten wir beide. Als ich am Abend die letzte Kiste in meinen Wagen lud, kam er auf den Parkplatz. Du machst einen Fehler, Jason. Da draußen bist du nur ein weiterer Schrauber. Hier hattest du einen Namen. Ich schloss die Ladefläche. Komisch.
Ich dachte, dein Name stand auf allem, was ich gemacht habe. Er antwortete nicht. Ich stieg ein, startete den Motor und fuhr los, mein Handy vibrierte auf dem Beifahrersitz. Eine Nachricht von Dave Willis, einem meiner ältesten Kunden, hab gehört, du gehst. Ich hab einen Auftrag für dich, wenn du Lust hast. Ich lächelte, während die Werkstatt im Rückspiegel verschwand, ich ging nicht ins Ungewisse, ich fuhr direkt hinein in die Nachfrage. Karen reichte mir am ersten Morgen nach ihrer Rückkehr aus einem Meeting die Schlüssel. Sie gehören dir, Jason. Ich kümmere mich ums Geschäftliche. Du lässt diesen Laden laufen. Ich betrat die Werkstatt und sah sofort ein Dutzend Dinge, die Jim als gut genug akzeptiert hätte, die aber das Team ausbremsten. Innerhalb der ersten Woche ordneten wir die Arbeitsplätze neu an, aktualisierten das Terminsystem und schafften diese billigen Billigteile ab, die Jim so liebte. Hier kann man endlich wieder atmen, sagte Marco, einer der Techniker, die Karen behalten hatte. Genau darum geht's, sagte ich. Wir arbeiten intelligenter. Halten die Kunden zufrieden und der Rest ergibt sich. Und das tat er, die Aufträge gingen schneller raus. Rückläufer sanken auf fast null und jeder Kunde wusste genau, wer an seinem Auto gearbeitet hatte. Ich musste mir das Verdienst nicht nehmen, sie gaben es mir freiwillig. Ein paar Wochen später hörte ich das vertraute Geräusch eines Diesel-Pickups vor der Tür. Dave Willis stieg aus der Kabine, mit seinem breiten Grinsen. Hätte nicht gedacht, dich unter einem anderen Dach zu sehen, Jason. Besseres Dach, antwortete ich und schüttelte seine Hand. Er verlor keine Zeit. Ich hab 3 LKW in meiner Flotte, die gewartet werden müssen. Bist du dabei? Immer. Die Nachricht verbreitete sich schnell, innerhalb eines Monats kamen halb so viele alte Kunden durch die Tür. Sie schüttelten den Kopf, murmelten über das Chaos, das Jim in der alten Werkstatt veranstaltete. Ich stellte keine Fragen. Musste ich nicht. Karen bemerkte den Wandel ebenfalls. Du hast nicht übertrieben mit deiner Kundenbasis, sagte sie eines Nachmittags, während sie den Wochenplan durchblätterte. Sie würden dir überall hin folgen. Weil ich ihnen keine Ausreden verkaufe, sagte ich. Das Geschäft wuchs und mit ihm die Stimmung, das Team wusste, dass es sich Zeit nehmen konnte, um es richtig zu machen, ohne einen Manager im Nacken, der auf Arbeitsstunden achtete. Unsere Lieferanten gaben uns wieder Priorität, weil sie wussten, wir zahlten pünktlich und nahmen keine Abkürzungen. Doch jedes Mal, wenn ein zufriedener Kunde sagte, schön, dich wiederzusehen, stellte ich mir Jim vor, wie er verzweifelt versuchte, seinen Laden über Wasser zu halten. Ich hatte ihn seit meinem Weggang nicht gesehen, doch ich kannte ihn gut genug, um mir sein gezwungenes Lächeln, seine falsche Zuversicht und die langsam aufkommende Panik vorzustellen. An einem späten Donnerstag vibrierte mein Handy. Die Anruferkennung ließ mich innehalten, wieder Dave Willis. Jason, sagte er mit leiser Stimme, es sieht schlecht aus bei ihm. Sie haben wieder einen Auftrag vermasselt und jetzt droht der Kunde mit Klage. Jim tut so, als hätte er alles im Griff. Aber glaub mir, hat er nicht. Ich lehnte mich in meinem Stuhl zurück, das Summen der Werkstatt im Hintergrund. Klingt, als würde er endlich bekommen, was er verdient. Daves Lachen war müde. Wenn ich du wäre, würde ich mich vorbereiten. Die Leute werden bald an deine Tür klopfen. Seine Warnung war eine Untertreibung. Innerhalb einer Woche hörte ich es von überall, Kunden kamen herein, schüttelten den Kopf, erzählten, wie chaotisch die alte Werkstatt geworden war. Sie hatten mein Auto 4 Tage, murrte ein Mann mit verschränkten Armen. Als ich es zurückbekam, war das Problem immer noch da. Wen hab ich gefragt? Dich. Sie sagten, du arbeitest nicht mehr dort. Als ob ich nicht wüsste, wo du hingegangen bist. Es waren nicht nur Kunden. Auch Lieferanten, mit denen ich jahrelang zusammengearbeitet hatte, riefen mich jetzt direkt an, statt Jim. Hey Jason, sagte ein Lieferant am Telefon, ich dachte, ich biete dir diesen Rabatt an, bevor ich ihn Tanner vorlege. Er zahlt langsam, und ehrlich gesagt, ich will lieber mit jemandem zu tun haben, der seine Anrufe beantwortet. In diesem Moment begriff ich, wie tief mein Netzwerk reichte, ich war so lange das Gesicht dieser Werkstatt gewesen, dass die meisten nie mit Jim gesprochen hatten, es sei denn, sie mussten.
Unangenehm wurde es, als ich alte Kollegen traf. Eines Morgens begegnete ich Robbie an der Tankstelle. Er sah erschöpft aus. »Mann, es ist ein Chaos da drin«, sagte er, während er an seinem Auto lehnte. Aufträge stapeln sich. Die Hälfte der Ersatzteilbestellungen ist falsch. Und Tanner schiebt es allen anderen in die Schuhe. Ich nickte, blieb aber neutral. »Denkst du darüber nach, zu gehen?« Er zuckte mit den Schultern. »Ein paar von uns schon. Aber du weißt ja.« »Ja, ich weiß. Ich würde nicht abwerben. Wenn sie gehen wollten, mussten sie selbst den Schritt wagen.« In unserer Werkstatt wuchs das Geschäft weiter. Jedes Mal, wenn ich dachte, der Andrang würde nachlassen, tauchte ein vertrauter Name im Terminplan auf. Es war nicht alles perfekt. Wir hatten Deadlines, Garantiefälle, die üblichen Probleme, doch hier wurden sie gelöst, nicht ignoriert. Eines Nachmittags rief mich ein großer Flottenkunde an, mit dem ich früher bei Jim zusammengearbeitet hatte. Er klang angespannt. »Jason, ich muss dich etwas direkt fragen, wenn ich meinen Vertrag mit Tanner kündige, nimmst du die Arbeit an?« »Das sind viele Fahrzeuge«, sagte ich. »Bist du sicher, dass du so radikal vorgehen willst?« »Sagen wir mal so, ich bezahle für einen Service, den ich nicht bekomme. Letzten Monat fielen 3 unserer LKW wegen desselben Problems aus, nachdem sie es repariert hatten. Ich kann nicht weiter Geld verlieren, nur um ihnen eine Chance zu geben.« Ich blickte in die Werkstatt, wo das Team einen weiteren hektischen Tag meisterte. »Wenn du sie hierher schickst, werden sie beim ersten Mal richtig repariert.« Genau das wollte ich hören. Als ich auflegte, saß ich einen Moment da und ließ es sacken. Jim verlor nicht nur Aufträge, er verlor die Verträge, die sein Licht am Brennen hielten. Und angesichts der Anrufe, die immer häufiger wurden, war das erst der Anfang. In der Woche, nachdem der Flottenkunde seinen Vertrag kündigte, brach Jim zusammen. Ich hörte von überall in der Stadt, dass er durch die Werkstatt marschierte, Befehle bellte und jeden anfuhr, der auch nur eine Frage stellte. Eines Morgens rief mich Robbie vom Parkplatz der alten Werkstatt an. »Du glaubst es nicht. Tanner erzählt den Kunden, du würdest herumtelefonieren, um ihr Geschäft zu stehlen.« Ich lachte ins Telefon. »Und sie glauben ihm?« »Kein einziger«, sagte Robbie. »Sie laufen direkt an ihm vorbei und fragen, wo du bist.« Inzwischen waren wir bei Karen völlig ausgelastet. Das Telefon klingelte ununterbrochen. Kunden, von denen ich jahrelang nichts gehört hatte, buchten Termine für Getriebe, Flottenwartung, Komplettrestaurierungen. Einige gaben sogar zu, sie hätten Reparaturen hinausgezögert, bis sie zu mir kommen konnten. Wir unterschrieben 2 neue Verträge mit Geschäftskunden in diesem Monat. Karen sah sich die Zahlen an und schüttelte den Kopf. Wenn das so weitergeht, brauchen wir mehr Werkstattplätze. Und es ging weiter, jedes Mal, wenn Jim einen Kunden verlor, landete er innerhalb einer Woche bei mir. Eines Nachmittags vibrierte mein Handy erneut. Es war Mark, ein langjähriger Kunde, der eine kleine Lieferfirma leitete. »Du glaubst es nicht«, sagte er. »Jim hat mich gerade angerufen und geschworen, du hättest mein Konto gestohlen. Sagte, wenn ich nicht bei ihm bleibe, würde er rechtlich gegen mich vorgehen.« Ich lehnte mich an die Werkbank. »Du hast ihm gesagt, wohin er sich das stecken kann, oder?« »Natürlich«, sagte Mark. »Ich hab ihm gesagt, es ist meine Entscheidung, wohin meine LKW gehen, aber du solltest wissen, er klingt verzweifelt.« Und verzweifelt war noch milde ausgedrückt, man hörte, dass er die Arbeitszeiten für den letzten verbliebenen Techniker gekürzt hatte und die Ersatzteilregale waren halb leer, weil Lieferanten ihm kein Kredit mehr gaben. Robbie kam eines Samstagmorgens bei uns vorbei. Er sah sich um, als betrete er einen anderen Planeten. »Mann, hier lebt es sich. Bei uns ist es eine Geisterstadt. Tanner versucht, Geld zu sparen, indem er die Preise erhöht und treibt damit nur noch mehr Leute weg.« Ich schüttelte den Kopf. Anscheinend hat er nie gelernt, was der Unterschied zwischen Profit und Gier ist. »Du könntest ihn jetzt für einen Apfel und ein Ei aufkaufen«, sagte Robbie mit halbem Lächeln. »Nicht interessiert«, sagte ich. »Ich will sein Chaos nicht in meiner Nähe haben.«
Trotzdem behielt ich die alte Werkstatt im Auge, nicht aus Rachsucht, sondern weil das Muster nun so offensichtlich war. Ohne mich, der es zusammenhielt, zerfiel alles schneller, als ich erwartet hatte. Bis Monatsende rief mich ein weiterer Lieferant an und fragte, ob wir einen Servicevertrag übernehmen könnten, den Jim seit Monaten vermasselte. Alles, was er in letzter Zeit anfasst, wird zum Rückläufer, sagte der Mann. Du bist der Einzige, dem ich zutraue, das ohne Zirkus zu regeln. Beschick es rüber, sagte ich. Als ich auflegte, stand Karen im Türrahmen, die Arme verschränkt. Dir ist klar, dass er sich davon nicht erholt, oder? Ich nickte. Er richtet den Schaden ganz allein an. Und das meinte ich ernst, ich war nicht da draußen, um das Messer umzudrehen, ich war zu beschäftigt, unseren eigenen Betrieb am Laufen zu halten. Jims letzter Versuch, das Bluten zu stoppen, erreichte 2 Tage später die Gerüchteküche. Er hatte die Preise überall erhöht und den Kunden erklärt, das sei nötig, um Qualität zu sichern. Die Qualität hatte sich nicht verbessert, aber die Zahl der Kunden, die gingen, schon. Bis zum Wochenende hieß es, er hätte nur noch 2 Techniker, keiner davon zertifiziert. Der Zusammenbruch war nicht mehr Zukunft, er war bereits da. Auf der Branchenmesse summte es vor Aktivität, Reihen von Ständen, Kaffeeduft, Verkaufsgespräche, die von den Wänden widerhallten. Ich war mitten im Gespräch mit einem Ersatzteilhändler, als ich meinen Namen durch den Gang hallen hörte. Jason! Ich drehte mich um und da kam Jim Tanner auf mich zu, als gehöre ihm der Ort. Sein Hemdkragen war zerknittert, die Krawatte locker, die Augen irrten zu den Leuten, die neugierig herübersahen. Denkst du, du bist clever, fing er an, laut genug, dass halb der Raum es hörte. Du gehst, ruinierst mein Geschäft und stehst hier, als wäre nichts passiert. Ich blieb stehen, die Hände in den Taschen. Jim, du bist eine Schlange, fauchte er. Du hast meine Kunden genommen, meine Lieferanten. Du hast mich sabotiert. Einige Leute hörten auf, so zu tun, als würden sie nicht zuhören. Ich erkannte Gesichter, alte Lieferanten, Werkstattbesitzer, die ich seit Jahren kannte. Ich blieb ruhig. Du hast dein Geschäft nicht meinetwegen verloren. Du hast es verloren, weil du nicht wusstest, wie man es führt. Das traf. Sein Gesicht wurde rot, doch er redete weiter. Ich habe diese Werkstatt aufgebaut. Du hast ein Schild über der Tür geerbt, sagte ich. Der Rest, das war meine Arbeit. Du hast sie nicht am Leben erhalten. Du hast sie ausgesaugt. Der Kreis der Zuhörer wurde enger. Jemand flüsterte hinter mir. Andere verschränkten die Arme und warteten. Jim zeigte mit dem Finger auf mich. Das wirst du bereuen. Nein, sagte ich, immer noch ruhig. Ich gehe zurück in meine Werkstatt und mache meine Arbeit. Du solltest das auch mal versuchen. Für einen Moment war nur das Summen der Messe zu hören. Dann trat einer der älteren Werkstattbesitzer vor und sah Jim an mit genau dem Blick, den ich 100-mal gesehen hatte, wenn ein Kunde Jim beim Lügen ertappte. Vielleicht wird es Zeit, dass du aufhörst, anderen die Schuld zu geben, sagte der Mann. Das saß tiefer als alles, was ich gesagt hatte, Jims Mund öffnete sich und schloss sich wieder. Er blickte sich um, in keine der Gesichter war Mitleid zu lesen. Langsam richtete er seine Krawatte, als könnte das etwas richten. Ich habe Arbeit zu erledigen, sagte ich und brach die Stille. Ich wandte mich wieder meinem Gespräch mit dem Lieferanten zu. Hinter mir löste sich die Menge langsam auf. Einige schüttelten den Kopf. Jim folgte mir nicht, er stand einfach da, klein mitten im Gang und sah aus, als hätte er gerade die Wahrheit erkannt, der er so lange ausgewichen war. Ich brauchte nicht zu triumphieren, seine Demütigung erledigte das für mich. 6 Monate später fühlte sich die Werkstatt wie eine neue Welt an, wir hatten unsere Kundenliste verdoppelt. Die Werkstattplätze waren wochenlang ausgebucht und Karen sprach bereits von einer 2. Filiale. Ich arbeitete immer noch meistens auf dem Boden, doch genauso viel Zeit verbrachte ich mit Entscheidungen, die das Geschäft wirklich prägten. Eines Donnerstagmorgens klingelte mein Handy, während ich den Terminplan durchging. Eine unbekannte Nummer. Jason Miller, fragte eine tiefe Stimme. Ja. Hier ist Tom Garrison, Regionaldirektor von North Point Auto Supply.
Ich verfolge deine Arbeit, seit du Tanner Werkstatt verlassen hast. Wir suchen einen Reparaturpartner für ein neues Pilotprogramm, Mengenrabatte, nationales Marketing, das volle Paket. Dein Name kommt immer wieder hoch. Ich lehnte mich in meinem Stuhl zurück. Was genau bieten Sie an? Eine Partnerschaft, sagte er. Nicht nur Ersatzteile liefern. Wir wollen deine Werkstatt als Vorzeigebetrieb in unserem Netzwerk präsentieren. Das bedeutet Expansion, neue Ausrüstung, exklusive Verträge. Es dauerte einen Moment, bis es bei mir ankam, ich war vom Typen, dem man ohne Vorwarnung das Gehalt kürzte, zum Gesicht einer nationalen Marke geworden. Lassen Sie uns ein Treffen vereinbaren, sagte ich. Nachdem ich aufgelegt hatte, lehnte Karen im Türrahmen, eine Augenbraue hochgezogen. Gute Neuigkeiten. Könnte man so sagen, sagte ich und erzählte es ihr. Sie grinste. Habt ihr doch gesagt, die Leute würden es merken. Und das taten sie, mein Name tauchte in Fachzeitschriften auf. Ich war eingeladen, auf einer regionalen Mechanikerkonferenz zu sprechen. Lieferanten behandelten uns wie ihren Top-Kunden. Inzwischen war Jim kaum noch ein Geist in der Branche, ein Lieferant erzählte mir, er habe das, was von seiner Werkstatt übrig war, an eine große Kette verkauft und versucht, eine ihrer Filialen zu leiten. Das hielt 3 Monate, bevor man sich einvernehmlich trennte. Vor einem Monat sagte mir ein Brancheninsider direkt, Jim Tanner ist erledigt. Er könnte nicht mal einen Reifenwechsel organisieren, wenn man ihm den Radkreuzschlüssel in die Hand drückte. Ich verschwendete keine Sekunde mehr an ihn. Jetzt, mit dem Angebot von Northpoint auf dem Tisch, ging es nicht mehr nur darum, die Werkstatt am Laufen zu halten, es ging darum, sie zu etwas Größerem zu machen, als ich es mir je vorgestellt hatte, als ich zum ersten Mal einen Schraubenschlüssel in die Hand nahm. Karen kam mit einer Tasse Kaffee zu mir. Also, machen wir das. Ich blickte in die Werkstatt, das Team arbeitete synchron, Kunden lächelten, das Summen einer Werkstatt, die richtig lief. Ja, sagte ich. Das machen wir. Mein Handy vibrierte erneut. Wieder eine unbekannte Nummer. Ich nahm ab. Jason Miller? Wir haben gehört, Sie könnten expandieren. Wir möchten über eine Beteiligung sprechen. Ich lächelte, die Türen öffneten sich nicht nur, sie standen weit offen.